Hallo und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab es ein Unentschieden. Was wird's heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass das auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen. Das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Und er umspielt die Gegner förmlich wie Slalomstangen. Ja, rechts. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Ja, Tor, Tor! Der ist drin! Wahnsinn, was für ein tolles Tor! Super, wie er den Ball verwandelt hat. Der Torhüter ohne jede Chance. Ja, und nach nur 3 Minuten gehen sie in Führung. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Der Schuss war eigentlich nicht schlecht, aber trotzdem geht er deutlich am Tor vorbei. Und da waren sie nah dran am Ausgleich. Genau richtig gesehen. Achtung, jetzt brennt's. Der Ball ist im Toraus und damit Abstoß. Holt sich den Ball. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Guter Spielzug. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. Und der Keeper kommt vor ihm an den Ball. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Ja, das sieht gut aus. Nee, das kann er viel besser. Genau auf den Keeper. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. Klasse Zuspiel. So, jetzt wird's gefährlich. Ja, und jetzt spielen sie mit viel. Los, schieß, Junge! Tor! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Und das hat der Trainer vor dem Spiel angesprochen. Gutes Zweikampfverhalten ist die halbe Miete. Nutzt er die Chance? Jetzt sucht er den Abschluss. Ja, und jetzt spielen sie sich hier in einen Rausch. Erstklassig, ein fantastisches Tor. Miserable Leistung des Torhüters, ohne Wenn und Aber. Und der Trainer sollte ihn jetzt eigentlich auswechseln. Zweikampf einen Tick zu spät, die Konsequenz gelb. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Guter Pass, genau auf den freien Mann. Ja, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Der Ball ist im Aus, das gibt Eckball. Ja, da spielt er den Eckball genau in die Hände des Torhüters. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Was für ein Tor! Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Da haben sie keine Sekunde Zeit verschenkt. Gegenangriff, schnell und entschlossen durchgezogen. Ja, das war klasse. Und daraus könnte was werden. Und Tor, unglaublich, was für ein Jubel. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich, endlich erzielt hat. Wir haben ein Halbzeitresultat. Es lautet 4:1. Ja, das war noch ein offener Schlagabtausch, offen geführt diese Partie. Aber kommt das Team nach dem Rückstand noch mal zurück? Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. Und die zweite Halbzeit läuft. Genau so stellen wir uns das vor. So, den muss er jetzt verwandeln. So, den muss er jetzt reinmachen. Oh, per Kopf, warum nicht? Gut gemacht. Nicht schlecht. Oh, die Gefahr ist noch nicht vorbei. Und ein weiterer Treffer ist gefallen. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Und jetzt müssen wir mal abwarten, ob der vielleicht heute noch ein drittes Mal erfolgreich ist. Unglaublich, was der für eine Übersicht hat. Und dann dieser Ball. So, jetzt geht's wieder in die andere Richtung. Klasse Reflex des Torhüters. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Weg mit dem Ball. Ja, da hat er gut aufgepasst. Und das sieht so leicht aus. Zieh ab, Junge! Und jetzt muss er schießen. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Fantastisch, die Parade. Da muss er sich ganz, ganz lang machen. Wieder machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Und es gibt Ecke. Ja, schwacher Eckball, überhaupt kein Problem für den Torhüter. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Jetzt hat er den Platz. Hat ihn eigentlich gar nicht so schlecht getroffen, den Ball, aber bis zum Torerfolg fehlte da noch ein gutes Stück. Sie wollen die Führung weiter ausbauen und ich glaube, das ist auch die richtige Einstellung. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Und das passt zur Tagesform dieses Torhüters. Der scheint heute fast alles zu halten. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. Und hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Ah, klasse Aktion. Ja, das war eine perfekte Ballannahme. Ja, was macht er jetzt? Ich glaube, er flankt. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Also das ist schon klasse, diese Abwehrarbeit. Und der Trainer ist hochzufrieden, wie seine Hintermannschaft steht. So wollen wir das sehen. Und nur raus damit, raus! Schön mit dem Kopf. Lang wird's nicht mehr dauern, bis der Schiedsrichter abpfeift. Und das Spiel ist natürlich schon längst entschieden. Nur raus damit, einfach weg aus der Gefahrenzone. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Genau in den Winkel. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Oh, das müssen Sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Das ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen. Noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. So, das Spiel ist zu Ende und der Meister steht fest. Sie haben dieses Spiel gewonnen und sie haben vor allen Dingen auch den ersten Platz gewonnen. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Tschüss.